Jetzt sind wir am Arsch. Jetzt pumpen wir uns so richtig voll. Gut, jetzt will ich ihn umbringen. Jetzt schießt es mir auch mit dir. So, es lässt mir keine Ruhe. Vor ein paar Minuten habe ich das andere Video beendet. Das ist einmal ein Intro. Oder? Vor ein paar Minuten habe ich mein anderes Video beendet und es lässt mir gleich keine Ruhe und ich will den blöden Totenbeschwörer killen. Um den geht's mir. Nur, dass der uns so ungefähr 25 Mal umgebracht hat. Und wir sind noch kein Stückchen weiter. Und dort machen wir jetzt weiter. Und täglich grüßt das Murmeltier. Jetzt mal ganz im Ernst, wie können wir den Typ killen? Wie können wir den unter den Boden bringen? Volltreffer! Bringt wahrscheinlich genau nichts. Zaubertrank der Frostresistenz. Zaubertrank der Magika. Jetzt pumpen wir uns so richtig voll. Gut, jetzt will ich ihn umbringen. Jetzt schießt es mir auch mit dir. Jetzt schießt es mir auch mit dir. Wart. Scheiße. Kräftige Magika, kräftige. Nein, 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 nein. Jetzt sind wir am Arsch. Ja, jetzt könnte es hure knapp werden. Da. Nein. Leute. Wir sind tot. Zur Abwechslung einmal. So. Jetzt müssen wir einen anderen Spielstand laden. Jetzt haben wir so viel Zaubertränke versoffen. Der da. So, Deli. Da lebt sie auch noch. Auf der Tapferkeit. Und jetzt der Bogen der Schatten. Der Magier dort hinten. Die Pistelker dort hinten, die müssen wir killen. Und zwar als erstes. Der Meister von den Totenbeschwörer. Ja, und am besten stehst du mir noch in den Weg rein. Komm. Aufgepasst, Schwester. Ihr selber schuld. Der Meister dort hinten. Gibst du mir Rückendeckung, Aela? Gibst du mir bitte Rückendeckung? Hinter mir steht auch einer. Selber schuld. Selber schuld. Ja, genau so kommt's. Ja, jetzt geht's ihr nicht mehr gut. Jetzt geht's ihr nicht mehr gut, der Kollegin. Haben wir wenigstens ein paar erledigt? Ayla, komm. Komm da, komm. Aufstehen. Juhu! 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 Ist da der Penner da? Ist er da? Ja, da ist er. Hau doch ab. Hau doch ab! Das ist ein Meister. Aber. Aber. Ein Meister. Schau an, da, tack. Hau ab. Hau ab. Stirb da. Ja. Da sind zwei Meister. Verdammt. Verpiss dich. Uah. Komm schon jetzt oder nie. Jetzt oder nie. Jetzt oder nie. So. Hau ab. Verpiss dich. Verpiss dich. Komm schon. Stirb. Stirb. Hau ab. Ah. Halleluja. Das war jetzt ein Kampf, Freunde. Jetzt ist Ayla sicher auch schon unter dem Boden. Nein, hoi! Es läuft. Geht's gut, Ayla? Geht's gut? Ich habe noch nie so einen harten Gegner gehabt. Glaube ich. Kann man den Stab noch tragen? Oder ist das schwer? Ein rechter Wert. Gut. Gehört der Mickey? Der Bubi? Mickey Bubi? Kommst du Hoi sagen, Mickey? Mickey? Dann halt nicht. Dann halt nicht. Wieso habe ich das Gefühl, dass da vorne nochmal so ein Boss wartet? Das tönt schon so unheimlich. Ja. Was war das? Ja. Es überrascht mich überhaupt nicht. Es überrascht mich einfach null. Aber das sind Lehrlinge. Okay, das sind Lehrlinge. Easy, easy. Was verschreist denn? Hau doch ab! Ihr sind scheiße. Ihr nervt mich. Genug. Ich ergebe mich. Kopfschuss. Sorry. Wirklich? Danke. Gott doch. Recht nicht viel. Das sind rechte Vielverschwendung da, die Kollegen. Menschliches Herz kannst du behalten. Lassen wir da rein. Oh shit, jetzt haben sie es gleich aufgenommen. Ja, egal. Egal. Gell, Ela, ist doch gleich. Da oben. Da oben müssen wir. Da oben. Seht ihr da? Holt. Was ist da? Lesen. Du musst lesen. Schön. Zombie beschwören. Gut. Was ist da, Leute? Ah, das ist nicht da, wo wir suchen. Da offen. Wenn sich jetzt da nicht gelohnt hat, dann schießt es mir gerade an. Im Fall. Dietrich. Oha. Sollen wir alles mitnehmen? Hat er kein Gewicht. Gut, Stiefel kannst du behalten. Stab des Zombies. Habt ihr es? Ja, wir haben's, aber ich hab gemeint, wir suchen ein Buch. Hab ich jetzt voll gepeilt. Ja. Suchen wir das da? Das passt absolut auf die Beschreibung des Totems aus Kjors altem Buch. Bringen wir das Ding zur Tiefenschmiede. Gut, machen wir da. Gut. Aber zuerst schauen wir da, was wir noch schön finden können, was wir noch Schönes finden können. Gell, Ayla? Du stehst kein bisschen im Weg. Du stehst überhaupt nicht im Weg. Ja, aber sie können wir brauchen, hey. Excuse. Würdest du bitte auf die Seite gehen? So, da sind wir vorher nicht raufgekommen. Jetzt wissen wir auch wieso, wäre ja witzlos gewesen, wenn wir einfach hätten können da rauflaufen, ohne die zwei Beschwörer aus dem Weg zu räumen. So. Gehen wir zurück nach Jorrvaskr. Wenn man's denn findet. Weißlauf, wo bist du? Spinn jetzt. Ah, da. Okay. Und ihr habt unseren Lobpreis verdient, denn wir sind eins. Wäre jetzt zu schön gewesen. Und direkt da raufgumpen. Die Neuen wurden, seit ihr unter uns gewandelt. Wir müssen schon rein, oder? Nein, müssen wir nicht. Wir müssen da rauf. Ah, Tiefenschmiede hat sie ja gesagt. Nein, hat sie nicht gesagt. Doch, hat sie gesagt. Ah, einfach etwas. Sodeli. Zum Glück haben wir alles mitgenommen. Tun wir beten. Hammer, ne? Ich hab zwar jetzt keine Ahnung, was das genau soll bedeuten, aber hey, läuft. Super Sache. Und du so? Machst du ein Workout? Ihr seid jemand, der für Ergebnisse sorgt. Das gefällt mir. Ich suche nach Arbeit. Bis zum nächsten Mal. Ja, bis dann. Ciao. Tschüss. Ciao. Gehst du bitte auf die Seite? Danke. Da. Da ist der perfekte Moment zu sagen, Leute, das war's für heute und wir sehen uns beim nächsten Mal. Hä? Ciao! Tschüss!